Tief im Wald gibt's es Geheimnis zu entdecken. Darf ich dich etwas fragen? Ja, natürlich. Bist du eine Hex? Froni! Entschuldigen Sie bitte, Sie sind weder böse noch hässlich noch alt. Und Hexen können Sie auch nicht. Kannst du noch mehr Hexen? Wer eine grosse Hexe sein will, muss auch etwas dafür tun. Natürlich will ich eine gute Hexe werden. Ich will auf dem Blocksberg tanzen, unbedingt. Aber sie ist noch zu jung, um an der Walpurgisnacht dabei zu sein. Erst 127? Weißt du denn nicht, dass das für Hexen in deinem Alter verboten ist? Heute in einem Jahr tun wir dich prüfen. Nur wenn du das nächste Jahr alle Zaubersprüche fehlerfrei beherrschst, hast du deine Prüfung bestanden. 7892 Zaubersprüche auswendig lernen. Du musst dir eben Mühe geben. Nach dem Waldbestseller vom Ottfried Preußler. Rumpumpe, das ist eine Überraschung. Ich muss doch mal schauen, wie du mit dem Lehren so für sie kommst. Gut. Du hast doch nicht jemanden gehexet. Aber nein, wo denkst du auch hin? Freitag ist ja Hexenverbot. Weißt du das nicht? Ligola, Lagoli, nimm den Lauf. Abraxas! Es schneit! Ein zauberhaftes Abenteuer. Mit dem Andrea Zogg als Abraxas Du bist eben eine gute Hex. Da kannst du gerne nichts machen. Und der Caroline Herfurth als die kleine Hex. Kugelblitze rufen, Lawinen auslösen, Feuersbrunst entfachen. Aber wie man es abwaschen hexet oder die Löcher aus den Socken der Stadt, dann natürlich nicht.